Ich spiel doch mal dein Spiel da. Bewegen, Talia nicht in der Drei-Sekunden-Zone stehen, 6, 5, 4, 3, 2, schade, weiter geht's. Und hoch! Der Ball war aber gar nicht am Ring, glaube ich, oder? War der am Ring? Du bist halt nur so, als wenn er am Brett war. Wechsel! Wechsel! Was? Weil wir ein bisschen Geld haben fürs Anstab. Oh, was? Wechsel! Wir kommen jetzt hin. Wir gew imagine. Vier Minuten konzentrieren. Auf geht's. Gut, konzentriert. Sehr gut. Vor Sie. Vor Sie. Vor Sie. Vor Sie. Was ist denn die Waffe? Passiert! Ah, Mann! Hände weg! Stopp, stopp! Alles gut? Recht und bleib! Das ist der Kühlstray! Wohl verteidigst... äh... Jasminer! Das ist Kühlstray! Genau, mach das auf jeden Fall mal! Boah, ist nicht schnell, da... Genau! Genau! Damus geht auf den Boden, Pasch! Na gut, der ist trotzdem angekommen, aber... Jetzt sind immer so eine Pässe, wo ich dann immer denke... Wie kommt es so weit überhaupt an? Schade! Und hoch! 1, 2, 3... Hast du? Ach, schade! Weiter geht's, weiter geht's, weiter geht's! Weiter geht's! Ich schwöre! Wechsel einmal! Jetzt drücken! Wenn der Ball am Ding ist und die gleiche Mannschaft... Ja, dann macht der Ball kompaktlos! Blauer Ball passiert! Unser Einwurf! Freilaufen! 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 Gut, trau dich da was! Die ist immer noch sehr zaghaft irgendwie, ich weiß auch nicht... Umdrehen! Oh, das ist so einfach! Oh! Oskar, jetzt ist es, was? Jetzt ist es? Wer? Solange du auf dem Ball bist, ja, aber... Aber du weißt, wie ich jetzt nicht mag, wenn ihr erst zu Spielbeginn oder so kommt. Weil normalerweise, wenn ich jetzt streng wäre, würde ich euch gar nicht spielen lassen. Aber ich sag mal, es sind nur noch die letzten zwei Spieler, es geht um nichts mehr. Da ist es mir dann eigentlich egal. Richtig! Freilaufen! Richtig! Freilaufen! Einmal vorbei! Ja, geht doch! Ach, Mensch, äh! Gut Verteidig Freilaufen Unser Einwurf Unser Einführer Schale Unser Einführer Lauf doch mal! Ja gut, jetzt läuft euch. Ja gut, jetzt läuft euch. Ja gut, jetzt läuft euch. Ja gut, jetzt läuft euch.